Hallo zu einem neuen Video. Heute sehen wir uns an, wie du in SQL anhand eines Beispiels eine Kommazahl in eine Ganzzahl umwandeln kannst. Bevor wir loslegen, bitte diesen Kanal abonnieren, damit ich noch mehr Videos anbieten kann und bedanke mich sehr herzlich bei allen, die diesen Kanal dadurch unterstützen. Und jetzt starten wir los. Wie eingangs erwähnt, möchte ich nun in SQL ein Beispiel bringen, wie du eine Kommazahl in eine Ganzzahl umwandeln kannst. Dazu habe ich mich mit dem SQL Server Management Studio auf die Datenbank verbunden und habe dort eine Tabelle. Diese Tabelle besteht nun aus mehreren Spalten und in diesem Beispiel gibt es die Spalte Input Total USD. Diese beinhaltet nun, wie wir sehen, Kommazahlen und ich möchte nun für dieses Beispiel diese Zahl oder diese Spalte auf eine Ganzzahl bzw. ohne die Kommazahlen umwandeln. Wie mache ich das nun? Dazu passe ich nun das bestehende SQL-Statement an und selektiere die entsprechende Spalte und in der zweiten Zeile gebe ich nun jene Spalte oder beziehungsweise Ausdruck an, wie ich nun diese Spalte umwandeln kann. Dazu bediene ich mich dem Befehl cast, anschließend die Spalte, welche die Kommazahl beinhaltet, Input Total USD und wandle diese in den Datentyp Numeric um. Anschließend, wenn ich nun das SQL Statement ausführe, erhalten wir nun das Ergebnis einerseits in der Input Total USD, welche die Spalte mit der Kommazahl ist, und in der zweiten Spalte jene mit den Befehl cast as numeric. Wie ihr seht, könnt ihr damit mühelos jede beliebige Kommazahl in einen Ganzzahl umwandeln. Falls du Fragen dazu hast, hinterlass mir einfach einen Kommentar. Ich werde versuchen, dir zu antworten und würde mich sehr freuen, wenn du auch im nächsten Video mit dabei bist. Bis dahin, alles Gute und viel Erfolg!